Du hast meine Freunde geklaut! Was soll das, Alter? Das tragen wir heute aus in der Schwimmhalle wie richtige Männer! Was soll das, Alter? Jetzt geht es um die Wurst! Wir tragen es jetzt aus wie richtige Männer! Scheiße! Ja, jetzt geht es um die Wurst! Ja, jetzt geht es um die Wurst! Ja, jetzt geht es um die Wurst!